hat soeben die schnellste Rundenzeit unterboten. Bench ready. Hat dich angefahren. Bench ready. Hat seinen Frontspoiler verloren. Fittipaldi. Ist jetzt Zweiter, etwa 10 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Dritter. ready. Ist jetzt Zweiter. Mehr als eine Runde hinter dir. Du hast gewonnen! Gut gemacht! Il nemico cade nella polvere, senza pietà, senza dolore, la libertà ritorna con il sangue.